Morgen kommt der Osterhase, kommt mit seinen Gaben. Nee, das passt aber nicht, ne? Nee, finde ich auch, das ist doch ein Weihnachtslied. Aber der Osterhase kommt trotzdem mit seinen guten Eiern. Ich hoffe, dass das Wetter schön wird. Und du, ich wollte dich einfach nur eine schöne Ostern wünschen. Ich hoffe, dass das Wetter schön wird.